Heute möchte ich nochmal ein aktuelles Video machen. Und zwar habe ich vor gerade 2, 3 Tagen geschrieben und auch gepostet auf Facebook und auch auf YouTube, dass mein Verständnis, das ich von Jesus Christus habe und mein Empfinden von Jesus Christus nicht zur römisch-katholischen Kirche passen. Ich weiß, dass es einige Menschen erschreckt hat oder entsetzt hat, vielleicht auch viele. Das sind zum einen die, die eventuell sich das angeschaut haben, was ich gepostet habe, oder sie haben es gelesen, aber vielmehr sind es diejenigen, die sich in meinem geistigen Raum aufhalten oder aber informiert werden, sozusagen von, sagen wir mal, von oben informiert werden, weil alles, was ich denke und sage und tue, ist auf der anderen Seite auch registriert. Ich sage immer, die Engelwelt weiß Bescheid, sie hat alles und sie ähm, besitzt all diese Informationen. Und wenn ich etwas tue oder etwas schreibe, ist es eigentlich nur eine Frage von Sekunden, dann ist es sozusagen entsendet, es kommt auch wieder zurück und es erreicht eine bestimmte oder unbestimmte Anzahl von Menschen. Das heißt, sie wissen, was ich denke. Viele, die mir begegnen, wissen, dass ich der Verursacher dieser Gedanken bin oder dieser Infos bin. Das kann ich erfühlen, das kann ich wahrnehmen an ihrer Aura, das nehme ich wahr an ihrer Art zu schauen oder nicht zu schauen, an ihrer Art zu gehen, an ihrer Art, wie sie mir begegnen, weiß ich, okay, der oder diejenige hat es verstanden oder Notiz davon genommen. Diese Aussage, dass ich sage, er passt nicht zur römisch-katholischen Kirche, bezieht sich nicht sozusagen gegen die Gläubigen dieser römisch-katholischen Kirche, sondern es geht darum, wenn man die Bibel mal wirklich liest und darin geistig oder emotional sozusagen auch versinkt, in Anführungsstrichen, sich hineinsenkt, dann hat man auch emotional und auch sozusagen vor seinem dritten Auge ein Bild, was dort gesteht. Man hat eine bestimmte Vorstellung, eine bestimmte Fantasie und die resultiert aus den Worten, die da geschrieben sind. Und wenn ich meine Fantasie nehme und mein Verständnis dieser Worte und ich überlege, okay, wie mag es gewesen sein mit den Jüngern und Jesus? Wie ist es präsentiert in der Bibel? Dann ist es für mich klar, wir würden nach heutigem Standard sagen, es war eine Gruppe von vielleicht sogar Obdachlosen, Bettler, Arbeitsscheue oder wie auch immer, eher eine Gruppe, die nicht integriert ist in den Rest der Gesellschaft oder eine Gruppe, die eher verschmäht wird, abgestempelt ist als, was weiß ich, wir würden vielleicht auch heute sagen, Störenfriede oder wie auch immer. Und in meiner Fantasie und in meinem Verständnis ein völliges konträres Bild zu dem Vatikan auf der anderen Seite in Rom. Dieser monströse und pompöse Bau, erstens allein von seiner Architektur her, mit dem Phallus-Symbol in der Mitte auf dem Petersplatz, dieser wahnsinnige Komplex, was die Größe betrifft,
Dann die Art und Weise, wie die Päpste den Glauben präsentieren. Die Darstellung der Päpste, diese Selbstverherrlichung und Selbstdarstellung, sich da kutschieren zu lassen und sich von tausend, zigtausend Menschen jeden Tag aufs Neue sozusagen applaudieren zu lassen auf dem Petersplatz. Und all dieser Pomp, den es gibt, das passt absolut zu keinem einzigen Jünger, zu keinem Apostel. Es passt nicht zu Jesus Christus. Null. Absolut null, muss ich sagen. Das gehört da nicht hin. Dann kommt dazu, was hat die römisch-katholische Kirche, das Papsttum, gemacht? Die katholische Kirche hat entschieden, was kommt in die Bibel, was kommt nicht hinein, was sind die Evangelien, was lassen wir zu, was lassen wir nicht zu. Sie hat diese Bibel zusammengeschustert und auch daran manipuliert. Die Originalschrift ist nicht das, was wir lesen in diesen Übersetzungen, sondern die Originalschrift ist ja im Judentum im Hebräisch oder Aramäisch verfasst und später übersetzt ins Englische, ins Griechische, daraus in andere Sprachen. Dann wurde daran herumgedoktert und verfälscht. Die römisch-katholische Kirche hat lange Zeit, jahrhundertelang die Bibel sozusagen unter den Tisch fallen lassen und verleugnet. Sie hat ja Gläubige verfolgt und hat ja viele zigtausende Menschen ermordet, die aus Meinung dieser römisch-katholischen Kirche Ungläubige waren, weil sie nicht dieser Kirche angehören. Das muss man einmal sehen. Dieses Blutbad, was die römisch-katholische Kirche im Laufe ihrer Existenz angerichtet hat, das ist, glaube ich, unvergleichbar. Zumal wenn man diese Intention da zunimmt, dass sie sagen, sie sind quasi, der Papst ist Stellvertreter Gottes. Das ist der Selbsterhöhung. Selbsterhöhung und Selbstverherrlichung. Sich dann ansprechen zu lassen als Heiliger Vater. Das ist nochmal sozusagen ein, ja, da fehlen mir die Worte. Was soll ich dazu sagen? Ähm, absolute Selbsterhöhung. Betrachtet man die Geschichte der römisch-katholischen Kirche weiter, dann kommen sehr, sehr viele andere Sachen hinzu. Das kommt die Ausgrenzung der Frau aus diesem Ganzen, was dazu geführt hat, dass Männer unter sich sind, was wiederum zur Folge hat, dass Homosexualität dadurch gefördert wird und auch der Missbrauch untereinander. Sexueller Missbrauch ist ein großes Thema in der katholischen Kirche. Das heißt, sexueller Missbrauch von Erwachsenen, von Jugendlichen, aber auch von Kindern. Der Punkt. Dann haben wir auf der anderen Seite diesen Punkt der Selbstbereicherung. Alles pompös in Gold, sozusagen Diamanten und noch herrlicher und noch herrlicher und noch herrlicher dargestellt. Und es gipfelt in einem Wunsch eines Bischofs vor 2 Jahren hier in Deutschland, der sagt, er möchte vergoldete Badewannenarmaturen. Dann nehme ich jetzt mal stellvertretend diese vergoldete Badewannenarmaturen auf der anderen Seite. Auf der anderen Seite nehme ich Jesus und die Jünger. So, und versuche die mal zusammenzubringen. Passt das eigentlich zusammen? Und ich sehe die einen dort in dieser staubigen Landschaft, in ärmlicher Kleidung, nicht satt gefressen immer und dick, sondern eigentlich durchweg alle eher sehr schlank, verarmt könnte man sagen, was die Materie betrifft, den Besitz betrifft. Menschen ohne Besitztum. Und auf der anderen Seite dieser goldene Wasserhahn in der Badewanne. Das ist, ja. Nein, das passt nicht zusammen. Das passt nicht zusammen. Und wie das weitergehen wird, das weiß ich nicht. Für mich ist nur klar, sie gehören nicht dazu, diese Verursacher dieser Kirche, diese Gründer dieser römisch-katholischen Kirche, des Vatikans.
Dann die Einmischung der römisch-katholischen Kirche des Vatikans, die sagen, sie sind sozusagen eine Kirche, die Einmischung in die weltliche Politik fast aller Länder, international auf der Welt, Versklavung von Menschen und ja auch Abschlachtung von so viel Tausenden von Menschen. Da fehlen mir einfach die Worte. Und in meinem Verständnis kann ich eigentlich nur sagen, so, der Vatikan kann noch eines tun, um sich zu rehabilitieren, wage ich gar nicht zu sagen, aber um einen Fortschritt zu machen, das heißt sich aufzulösen. Und zugleich müsste man auch dieses gesamte Gebäude des Vatikan in Rom auflösen. Mit der Geschichte, die daran klebt, ist es kein herrliches Symbol oder ein Symbol, das man verherrlicht. Zumal es im zweiten Gebot auch heißt, du sollst ja keine Symbole schaffen, keine Idole. Du sollst sie nicht verherrlichen und nicht anbeten. Das Bilderverbot, du sollst ja kein Bildnis machen von dem Himmlischen und dem Irdischen. Das ist ja alles, gegen alles hat die römisch-katholische Kirche verstoßen. Und sie hat gerade diese eigentlich wichtigen Botschaften, du sollst dir kein Bildnis machen, das heißt auch, versuche dir nicht Jesus Christus vorzustellen. Versuche dir nicht Jesus vorzustellen, wenn du ihn nicht gesehen hast. Versuche dir nicht vorzustellen, wie er ausgesehen hat. Das ist dies Wichtige. Und somit kann man sagen, dass eigentlich alle Darstellungen von Jesus, alle Bilder unwahr sind, weil sie gegen dieses Gebot verstoßen. Wie er wirklich ausgesehen hat, weiß ja niemand von uns, weil niemand von uns da war, beziehungsweise heute noch, wenn auch wiedergeboren oder wieder erschienen, es ihm sozusagen bewusst ist oder in Erinnerung ist. Vielleicht gibt es da bestimmte Impulse, die etwas erahnen lassen. Trotzdem ist es etwas anderes als dieses festgeschriebene, so sah er aus, so sah er aus. Und dann dieses Bild milliardenfach über die Welt zu verbreiten und immer wieder neuen Ausführungen, das ist ein ganz kleiner Verstoß gegen dieses zweite Gebot. Ja, das ist das, was ich jetzt nochmal sagen wollte. Und ich sage auch, es ist nicht eine Verurteilung der Gläubigen, sondern alle sind wir geboren in diese Welt und jeder von uns ist als Kind, als unschuldiges Kind geboren, erzogen von den Eltern, in die Schule gegangen, vielleicht in den Kindergarten, in eine Ausbildung, und dieses Äußere ist das, was uns erzogen hat und uns letztlich gemacht hat. Und alle, die sozusagen hineingeschlittert sind durch ihre Eltern in die römisch-katholische Kirche, haben es ja nicht aus freiem Willen gemacht oder in ihrem Bewusstsein. Auch die Taufe selber ist ja schon einmal ein Widerspruch zu der eigentlichen Taufe von Johannes dem Täufer und denen, die mit Johannes waren, die Fischerbrüder, Andreas und Peter, Simon Peter. Das war eine Ganzkörpertaufe. Und es wurden Erwachsene getauft, nicht Kinder. Das heißt, Erwachsene, denen bewusst war, welche Bedeutung dieses hat. Und nicht Säuglinge, die gerade eben geboren sind, die überhaupt gar nicht wissen, was los ist, werden getauft. Das ist diese Taufe selber, ist nicht die eigentliche Taufe. Und das gibt es jetzt mal alles gilt es ans Licht zu bringen. So, dann nützt es nichts mehr, das zu verschweigen. Und ich wünsche mir, dass sich der Vatikan auflöst. Und das ist auch mein Rat, den ich an den Vatikan geben kann und an das Papsttum. Löst euch auf und fangt meinetwegen nochmal von vorne an. Aber auf andere Art und Weise. Okay, das war jetzt wieder absolut spontan. Das wäre man ja auch nicht vorausgedacht, geschrieben sowieso nicht.
Okay, wenn mir wieder etwas einfällt, melde ich mich. Aber dies wollte ich jetzt nochmal erklären. Das ist die Bedeutung, wenn ich sage, Jesus Christus passt nicht zur römisch-katholischen Kirche. Okay, ciao, macht's gut.